Woman for Life ist eingerückt, weil Dama, die Stute mit Mickey Kadedu, kommt als Letzte heran. Alle Pferde jetzt in den Boxen, ein sechstes Rennen. Und Start zum Preis der BMW Niederlassung Essen. Moment for Life in der Bahnmitte. Innen daneben Cherry Lady und auch Molly Sunshine, gleich bemüht hier die prominente Position zu bekommen. Der Intervall Dama und Cape Sunrise. Jetzt geht Moment for Life an die Spitze, ausgangs der Kastanienallee. Cherry Lady an zweiter Position, Außenwall Dama vor Molly Sunshine und Cape Sunrise. So geht's dann in Kürze den Berg hinauf und Moment for Life mit anderthalb, zwei Längen vor Cherry Lady. Dahinter Außenwall Dama, innen Molly Sunshine und dahinter Cape Sunrise auf dem fünften Platz. Es geht bergan mit Moment for Life, weiterhin vor Cherry Lady, Valdama, Molly Sunshine und Cape Sunrise. Und jetzt geht's auch schon auf den Schlussbogen zu. Moment for Life, weiterhin mit zwei Längen vor Cherry Lady, dahinter Valdama, dann Molly Sunshine und Cape Sunrise. So erreichen sie in Kürze die Zielgerade und dann stehen sie an die letzten 400 Meter. Moment for Life, verfolgt von Cherry Lady, dann außen Valdama, innen dahinter Molly Sunshine und Cape Sunrise am Ende des Feldes. Jetzt kommt der Angriff von Cherry Lady auf Moment for Life. Moment for Life noch knapp im Vorteil. Cherry Lady mit anderer starker Außen. Jetzt aber zur Stelle. Attackiert nun vehement auf den letzten 150 Metern. Ist Cherry Lady nach vorn gezogen und wird hier auch gewinnen. Moment for Life dahinter. Dann Molly Sunshine vor Valdama und Cape Sunrise. Hier ist auch der vorläufige Richterspruch für das sechste Rennen des Tages. Im Preis der BMW Niederlassung Essen siegte mit der Programmnummer 5 die dreijährige Soldier Hollow-Tochter Cherry Lady. Auf dem zweiten Platz Moment for Life, die 1 und dritte im Ziel die 3 Molly Sunshine vor der 6 Valdama. 5-1-3. Dieser Treffer geht nach Köln an das Quartier von Peter Schirgen. Cherry Lady siegreich in den Farben des Gestüt Brümmerhof und der Siegreiter, der achtfache deutsche Jockey-Champion Andrasch Starke.